Filmt's? Ja. Okay. Moin Freunde, herzlich willkommen zu einem erneuten Vlog auf diesem Kanal. Wir sind hier in Dortmund zusammen mit Maelo. Hallo. Red Bull hat uns eingeladen, weil hier eine Pressekonferenz stattfindet. Wir sind jetzt hier beim Stadion vom BVB Dortmund. Wir müssen jetzt einen Corona-Test machen und ich habe ein bisschen Angst, dass ich positiv bin. Warum? Einfach so. Wir haben vorher einen Corona-Test gemacht und anscheinend ist der von mir jetzt positiv. 6 Stunden hier hingefahren für ein Red Bull-Event. Nach 10 Minuten positiv. Jetzt kann ich wieder nach Hause gehen. Perfekt, Digga. 情像草原广阔，层层风雨不能阻隔，总有。 Ah, und da drüben ist Sido, by the way. Ja, das Also sind die for Stand der Dinge. Ja. Ali Toro, einer der aus der Community, fragt, gegen wen ist es einfacher zu gewinnen? Knossi oder? Für mich ist gegen jeden einfach. Hat man ja beim letzten Mal gesehen. Ja, hat man.